Ehrliche Gespräche, der Podcast von Susan Tomic. Vollgestopft mit purer Lebensfreude. Lass dich anstecken von unglaublich guter Laune, inspirierenden Gedanken, dem fast greifbaren Geruch von frisch gebackener Schokoladentorte. Lass die Sonne auf dein Leben scheinen und jeden Morgen vor Freude aus dem Bett hüpfen. Das Leben und die Welt haben nur auf dich gewartet. Los geht's! Zwiegespräch mit Madame Quietscheente. Ja, heute haben wir mal, ein ganz besonderes Gespräch vor. Und zwar stellt heute Madame Quietscheente die Fragen. Es sind große Fragen, über die du oder ich wahrscheinlich den ein oder anderen Tag mal drüber philosophieren, ob jetzt im Geheimen oder mit anderen. Und ja, Madame Quietscheente hatte ein paar Fragen an mich und die werde ich jetzt mal quasi, öffentlich beantworten, was so meine Gedanken darüber sind. Wir starten einfach mal mit der ersten Frage. Sag mal, wie bekomme ich als Quietscheente es hin, wie ein Supermodel auszusehen? Ja, zum Antworten möchte ich noch kurz mit einfügen, würde ich erst immer die Antwort für uns Menschen im Allgemeinen geben und dann nochmal speziell auf die Madame Quietscheente eingehen. Also erstmal für uns alle. Quatsch mit Soße, großer Quatsch mit Soße. Supermodel, braucht kein Mensch. Sei zufrieden mit dir. Du bist nämlich gut, so wie du bist. Wenn du das nicht sein kannst, dann schau, was du realistisch ändern kannst und ändern möchtest, was du bereit bist, dafür zu tun. Denn Supermodel zu sein, kann ich mir vorstellen, ist ganz schön anstrengend. Denn diese Figur kommt nicht von ungefähr. Mit Sicherheit steckt da viel Disziplin, Ehrgeiz, Verzicht dahinter und ich zum Beispiel kann das gar nicht. Ich liebe es, ein Stückchen Schokolade zu probieren oder auch 2 oder auch 3 und einfach mal so eine leckere Kartoffel zum Mittagessen oder mal ein richtig leckeres Eis oder auch so die große Sünde, die Pommes zwischendurch, wenn man auf dem Weg nach Hause ist oder auf dem Weg vom Schwimmbad nach Hause. Das muss einfach manchmal sein. Und ich kann mir vorstellen, wenn ich jetzt ein Supermodel wäre oder du, dann würden diese Momente wahrscheinlich sehr, sehr spärlich sein und sehr, sehr selten vorkommen. Die Frage ist, bist du bereit, das zu investieren? Von mir würde hier ein klares Nein kommen. Dafür esse ich viel zu gerne. Natürlich, wenn man ab und an merkt, der Hosenknopf geht nicht mehr zu, dann stecke ich auch ein bisschen zurück, bin ich ja ganz ehrlich, dann schaue ich auch drauf und bin dann disziplinierter, aber ansonsten, nein, das Leben ist zu kurz. So viele leckere Dinge, die es da gibt und ich möchte alle probieren und auch immer wieder diesen Geschmack auf der Zunge zergehen lassen und spüren und schmecken und einfach, weiß ich nicht, braucht man. Ganz wichtig. Also musst du für dich entscheiden, was möchtest du? Welchen Preis bist du bereit zu zahlen für was für eine Figur? Also, du kannst wahrscheinlich auch wortwörtlich Preise dafür bezahlen, wenn du das möchtest und da auch was machen lassen. Aber das steht auf einem anderen Blatt. Wäre für mich jetzt keine Option, aber ja, das ist ja auch nur mein Stand der Dinge. Von daher sieht ja auch wieder jeder anders. Von daher jedem seine eigene Meinung. So, zum Thema Quietscheente. Quietscheente. Supermodel? Eine Quietscheente hat schon die perfekten Maße. 10 mal 2 mal 4 Zentimeter. Perfekt. Genau so muss sie aussehen. Von daher kann man die Quietscheente mit dieser Antwort wahrscheinlich schon glücklich machen. Zweite große Frage, die mir die Madame Quietscheente gestellt hat. Wozu lebe ich auf dieser Erde? Ja, wozu lebst du auf dieser Erde? Warum bist du hier? Was ist der Sinn? Das Leben selbst, um dein einzigartiges Leben zu leben und unvergesslich zu machen, um deine eigenen Erfahrungen zu sammeln und dich selbst und deine Leidenschaften zu entdecken. Dafür bist du hier. Nicht um für andere zu leben, um andere glücklich zu machen, um anderen entgegenzukommen mit was auch immer. Nein, du bist hier, um dein
Leben zu leben. Ganz einfach. Denn du hast nur dieses eine. Lebe es für dich, nicht für die anderen. Es ist deins. Das möchtest du nicht am letzten Tag deines Lebens bereuen, dass du für die Meinung der anderen gelebt hast. Das möchtest du nicht. Das wirst du bereuen. Mach es nicht. Leb dein Leben. Jeden Tag aufs Neue. Denn es ist deins. Bezüglich der Quietscheente, ihr hätte ich jetzt geraten, in ihrem Fall könnte sie Erwachsene und Kinder glücklich quietschen. Das ist so ihr Sinn und Zweck. Sonst wäre es ja keine Quietscheente geworden. Ganz einfach, oder? Die dritte Frage, sollte mich die Meinung der anderen berühren? Da hat Madame Quietscheente auch eine große Frage, große Frage in den Raum geworfen. Da gibt es eine ganz klare Antwort, nein. Denn die Meinung der anderen ist die Meinung der anderen und nicht deine. Ihre Meinung bildet sich durch deren Erfahrung, durch deren Erlebnisse, durch deren Sein, durch das, was sie getan und gemacht und erlebt haben. Und deswegen durch ihre Geschichte kommen sie zu ihrer Meinung. Du hast eine ganz andere Geschichte, du hast eine ganz andere Meinung. Von daher, nein, deine Meinung ist wichtig und deine Meinung sollte dich berühren. Du kannst meinetwegen die Meinung der anderen als Ansporn nehmen, als gesunden Ansporn, möchte ich hier unterstreichen, aber ansonsten, nein, egal, nicht wichtig, denn es geht ja darum, was du willst, nicht darum, was die anderen wollen. Ja, ganz einfach. Bei der Quietscheente, ja, ganz genauso, ihr kann man auch nur sagen, nein, eine Quietscheente ist gut so, wie sie ist perfekt, von daher braucht sie die Meinung der anderen nicht beachten. 4. Frage, die mir Madame Quietscheente gestellt hat, wem muss ich gerecht werden? Auch, ja, wenn man darüber nachdenkt, da kommt man wahrscheinlich auch von einem zum nächsten. Ja, wir fangen einfach mal an. Niemandem. Du musst niemandem gerecht werden. Schon gar nicht den anderen, sondern nur dir selbst. Denn du selbst musst dir jeden Tag im Spiegel in die Augen schauen. Nur du dir selbst. Du musst dir mit dem leben, was du tust, nicht die anderen. Von daher musst du immer das, was du tust, nur vor dir selbst rechtfertigen können. Ganz wichtig. Denn dieses, wem muss ich gerecht werden, ist immer so schwierig, weil das hört sich so an, als ob man sich fügen muss in die Meinung anderer und deren Lebensvorstellungen leben, damit diese zufrieden sind. Was ist das für ein Leben? Ich glaube nicht, dass dies eins ist, was dich glücklich macht. Von daher, nein, mach das nicht. Werd nur dir selbst gerecht. Dein Weg, dein Leben. Madame Quietscheente hätte ich jetzt gesagt, na gut, wann schaut sich eine Quietscheente schon mal im Spiegel in die Augen? Passiert wahrscheinlich eher selten. Von daher, ja, sie muss sich selbst gerecht werden. Sie ist eine Quietscheente, sie ist glücklich, sie quietscht sich durch die Welt. Ja, ich glaube, da gibt's nicht so viel Kontra. Sie hat's ein bisschen einfacher als wir. Viel einfacher wahrscheinlich. Nächste Frage. Was soll ein Tag mir bringen? Tag ein, Tag aus. Auch eine große Frage. Also Madame Quietscheente hat schon ganz schön drauf mit ihren Fragen. Ja, jeden Tag geht die Sonne neu auf. Jeden Tag startet der Tag neu. Unbefleckt. Jeden Tag ist alles möglich. Jeden Morgen, wenn du aufstehst und die Sonne aufgeht, hast du wieder alle Möglichkeiten. Kannst du wieder neu entscheiden. Kannst du den Weg deines Lebens weitergehen, so wie du ihn möchtest, so wie du ihn brauchst. Du kannst Kurven nehmen, kannst anhalten, kannst ein Stück zurückgehen. Du gestaltest den Tag so, wie du es brauchst. Und kannst tatsächlich, ja, wenn du heute nicht mit dem Tag zufrieden bist, dann
startest du morgen einfach einen neuen. Es ist auch nicht wichtig, was in der Vergangenheit liegt und wie die gelaufen ist und was du erlebt hast. Natürlich, es zeichnet dich wahrscheinlich und macht dich zu dem Menschen, der du bist, aber das muss nicht negativ deine Zukunft bestimmen. Denn in der Gegenwart kannst du immer alles ändern. Kannst du deinen Tag wählen und das, was du tun möchtest. Und wie du reagierst, wie du fühlst, was du erleben möchtest. Jeden Tag aufs Neue. Die Sonne geht unter, die Probleme gehen mit unter und die Sonne geht wieder auf und du kannst bestimmen, wie du dich verhältst, wie du dein Leben siehst, wie du deinen Weg wählst. Jeden Tag aufs Neue. Die Madame Quietscheente hätte ich jetzt gesagt, die Freude und das Lachen der anderen einzufangen und sich selbst daran erfreuen. Das ist so ihr Mantra wahrscheinlich. Das würde ganz gut passen. Nächste Frage, sonst verzettle ich mich, sind so viele. So, sie hat mich gefragt, muss ich denn immer gut drauf sein? Ja, musst du denn immer gut drauf sein? Nein, das kann keiner. Aber vertreib deinen Miesepeter aus dem Gesicht. Stecke die anderen nicht mit schlechter Laune an. Das ist auch nicht in Ordnung. Also natürlich kannst du mal schlecht drauf sein. Jeder ist mal schlecht drauf. Schlechte Gefühle sind okay. Wenn man wütend ist, traurig ist, verzweifelt ist, wenn etwas schmerzt, ja, ist okay. Gehört dazu. Negative Gefühle gehören dazu. Das ist das Leben. Das Leben ist nicht nur immer, ja, mir geht's gut, hihi, Freude und Lachen und nein, das ist nicht das Leben. Das Leben ist ein Auf und Ab. Und es gibt auch schlechte, negative Gefühle. Die gehören genauso dazu. Wichtig. Und die müssen auch gelebt werden und die müssen auch mal raus. Das ist absolut in Ordnung. Denn nichts ist schlimmer, als wenn du die negativen Dinge einfach in dich reinfrisst. Die müssen raus, sonst frisst sich das Ganze auf. Geht nicht. Du wirst von innen, weiß ich nicht, keine Ahnung, was dann passiert. Will ich gar nicht wissen. Auf jeden Fall wird es nicht gut und du wirst auch nicht erträglich für die anderen um dich herum. Du musst es rauslassen. Natürlich nicht so, dass die anderen jetzt denken, oh mein Gott, die schon wieder oder der schon wieder, oh, immer schlecht drauf, aber muss das auch sowas von. Lass sie raus, ja, sei auch ehrlich zu den anderen, wie wenn dich jemand fragt, wie geht's dir denn? Du musst nicht sagen, super, sag doch einfach, wie du dich fühlst. Fürchterlich fühle ich mich, keine gute Nacht gehabt, schlecht geschlafen oder die und die Sorgen habe ich. Rede doch. Immer dieses Anonyme und aneinander vorbeireden und Smalltalk. Kein Mensch braucht Smalltalk. Niemand. Es ist genug Small in diesem Leben. Jeder hängt nur hinter seinem Handy und am Arbeitsplatz und zu Hause und nein, connectet euch wieder miteinander. Geht los, zieht los, trefft euch, redet miteinander. Ganz wichtig. Von daher, redet direkt über die wichtigen Dinge im Leben. Nicht, wie geht's dir? Mir geht's gut. Wie geht's dir? Braucht niemand. Nein, tut doch keinem gut. Will keiner hören. Direkt tief rein. Wie geht es dir wirklich? Wie geht es dem anderen? Frag, ernsthaft, stell die Frage anders. Frag, wie fühlst du dich heute? Was ist passiert? Wie auch immer, stelle Fragen, die wirklich Interesse bekunden, wenn du dem anderen, also wenn du Interesse hast, wirklich das vom anderen zu hören. Was eigentlich sein sollte, weil jeder Mensch möchte sich ja wahrgenommen fühlen und möchte, gesehen werden und möchte auch mal über sich sprechen und auch über die Probleme und das tut einfach gut, es rauszulassen. Kannst du dann auch deine negativen Gefühle auch mal rauslassen. Du musst es nicht ja bei jedem tun, aber musst es ja nicht bei jedem tun. Aber so an und ab, such dir jemanden, mit dem kannst du dich einfach mal austauschen über gute und schlechte Dinge. Einfach mal quatschen. Und es tut so gut. Einfach mal raus mit dem Ganzen. Ja, bei Madame Quietscheente ist das Ganze schon etwas leichter, denn Madame Quietscheente kann nur gut drauf sein. Sie kann gar nicht anders. Es liegt in ihrer Natur. Von daher,
Bei ihr ist es ganz leicht zu beantworten. Nächste Frage von ihr. Warum darf ich denn meine Gefühle nicht zulassen? Passt schon ein bisschen zum letzten Thema. Warum darfst du deine Gefühle nicht zulassen? Natürlich darfst du deine Gefühle zulassen, ne? Gefühle sind wichtig und die müssen auch da sein und die müssen auch gezeigt werden. Egal ob als Kind oder Erwachsener. Immer wird gesagt, Augen zu und durch, ist ja nicht so schlimm, reiß dich zusammen, es tut ja gar nicht weh, wenn zum Beispiel ein Kind hingefallen ist. Doch, es tut weh. Wenn du hinfliegst und dir das Knie aufschürfst, dann tut es weh. Es brennt. Und das ist auch realistisch, dass wenn man jemand anderen sieht, dem das passiert ist, dass das dem dann auch so geht. Ja, es tut weh. Und das darf es auch, weil das ist ein Gefühl. Und dann immer dieses drüber wegwiegeln, ach, ist nicht so schlimm. Doch, im ersten Moment ist es schlimm, weil es tut weh. Von daher, erkenn das an. Auch ob jetzt Erwachsener oder Kind, dann sag beispielsweise, weiß ich nicht, es tut mir leid für dich, dass dir das jetzt weh tut. Ich sehe, dass es dich schmerzt. Erkenne dieses Gefühl an. Und dann kannst du ja fragen, brauchst du eine Runde kuscheln oder geht's weiter? Ist wieder alles okay? Ja, ist wieder alles okay, ist vielleicht auch blöd, dass man vielleicht eher fragt, kannst du schon wieder spielen? Und dann zack, weiter geht's. Es geht manchmal schneller, als man denkt. Denn zum Beispiel Kinder kommen ja nicht ohne Grund zu einem, wenn sie sich, wenn sie Schmerzen haben, wenn sie sich wehgetan haben. Sie suchen ja einen sicheren Hafen. Und der sichere Hafen sollte dann nicht sagen, ey, komm hier, da ist doch gar nichts passiert, also mach mal nicht so rum. Nee, die kommen ja, um mal kurz Dampf abzulassen und erwarten von uns als Erwachsenen, dass wir ihnen das Gefühl geben, wahrgenommen zu werden und dass der Schmerz wieder weggeht. Also, Gefühle zulassen. Eindeutig. Warum darf Madame Quietscheente ihre Gefühle nicht zulassen? Doch, natürlich darf sie ihre Gefühle auch in die Welt hinaus quietschen. Sie darf quietschen, so laut sie nur kann. Natürlich. Jeder hat das Recht darauf, auch eine Quietscheente. So, eine nächste Frage. Oder besser anders gesagt, nächste Aussage. Sei anständig. Immer muss man überall perfekt sein, anständig sein, ins Raster passen, nicht auffallen. Fürchterlich. Anständig an sich ist ja okay, aber wie es benutzt wird, ist nicht okay, weil Regeln ja, die braucht man, wichtig, keine Frage. Vor allem Kinder brauchen Regeln, dass sie wissen, in welchem Rahmen sie sich bewegen dürfen. Das ist kein leichtes Pflaster, aber machbar. Wenn man zu viel Puffer lässt, links und rechts, dann haben die Kinder keine Sicherheit. Also ich beziehe mich jetzt mal auf Kinder, weil da hört man diesen Satz meistens fallen von Erwachsenen. Und wenn da zu viel Luft nach links und rechts ist, dann haben sie keinen Halt. Von daher solltest du immer schauen, dass Kinder quasi einen gesunden Rahmen haben, in dem sie sich frei entfalten können. Und wenn man größer wird, würde ich sagen, wenn man das oft hört als Kind, dann ist es wahrscheinlich eher so, dass man so gebrandmarkt ist, dass man immer sei anständig. So nach dem Motto, was mache ich denn jetzt schon wieder falsch? Sag doch einfach, was nicht in Ordnung ist. Oder sag doch einfach, was anders gemacht werden soll. Weil mit sei anständig kann, glaube ich, gefühlt kein Kind was anfangen. Was ist das denn? Was soll es denn dann machen? Heißt das leise sein? Heißt das laut sein? Heißt das rennen? Heißt das stillsitzen? Was ist denn anständig? Von daher, blödes Wort, nicht benutzen. Sag direkt, was dir nicht passt und was dein Kind besser machen kann und in welchem Rahmen es sich bewegen kann. Dann, glaube ich, haben alle Seiten mehr davon. Madame Quietscheente, da kann man jetzt sagen, ich meine, Quietscheente ist wahrscheinlich niemals irgendwie unanständig gewesen, weil, welch Gedanke, Quietscheenten, die sind ja per se schon die Unschuld in Person. Und schau dir doch mal diese Augen an. So niedlich, so süß. Nee, da kann nichts passieren. Da braucht man das gar nicht benutzen. So.
Nächste Frage von Madame Quietscheente. Wie lerne ich die Liebe meines Lebens kennen? Ja, wie lernst du die Liebe deines Lebens kennen? Das ist auch eine sehr, sehr große Frage, weil die Liebe des Lebens, ich glaube, die stellt sich doch jeder, oder? Die Liebe des Lebens, die erwartet man, dass die irgendwann vor der Tür steht, so zack, und man wartet Tag um Tag und beißt sich daran fest, warum kommt denn da niemand? Sei offen für Begegnungen mit Menschen und im Allgemeinen, denn dann passiert es ganz von allein. Dann wird irgendwann deine Zeit kommen und dann steht der Richtige vor dir. Bis dahin solltest du deine Zeit, die du hast, die du auch allein hast, genießen, weil Zeit allein ist sehr kostbar. Das weiß man aber dann doch erst, wenn man nicht mehr wirklich allein ist. Wenn deine Zeitfenster für dich sehr klein sind und wenn du sie dir direkt einbauen musst, damit du welche hast. Von daher, Zeit allein. Wichtig, ganz besonders. Genieße es, nutze es. Tu all das, was du tun musst. Sehr wertvoll. Ganz besondere Zeit. Ich lege es dir wirklich sehr ans Herz. Madame Quietscheente hätte ich jetzt gesagt, zwecks Liebe ihres Lebens, dass sie doch einfach den Nächsten, der kommt, einfach mal von der Seite anquietschen soll. Denn wer weiß, was passieren wird. Einfach mal mutig sein. Wie werde ich glücklich? Ach, auch eine sehr große Frage. Da muss ich Madame Quietscheente schon ausführlicher antworten, beziehungsweise auch dir. Glück ist so ein großes Wort und wurde natürlich in den letzten Jahren in der Literatur ganz arg beäugt. Da gibt's bücherweise, tonnenweise Bücher darüber. Glücklich sein. Immer muss jeder glücklich sein. Wie werde ich glücklich? Fürchterlich. Anstrengend. Ich glaube, am Ende geht's gar nicht um glücklich sein. Ich glaube, es geht am Ende einfach nur um Zufriedenheit. Dass du mit dem, was du tust, zufrieden bist. Mit deinem Tag, mit dem, was du tust. Und einfach diese Zufriedenheit, das ist schon das Glück, finde ich. Glück selbst, wenn man das so benutzt, das ist schon so ein sehr großes Wort. Ich meine, ich habe ja auch die Glückspost. Kannst dich bei mir auf der Website registrieren, dann kannst du einmal in der Woche bekommst du dann immer Montagmorgen ein paar positive Worte von mir geschickt. Das heißt, du startest quasi motiviert in die Woche voller guter Gedanken und hast auch mal ein paar Anregungen zum Reflektieren. Wie wirst du glücklich? Lebe einfach im Hier und Jetzt. Gestalte deinen Tag so, dass du jeden Tag gerne aufstehst. Dass du dich auf das freust, was vor dir liegt. Denn das ist es im Prinzip schon. Du siehst schon, da jauchzt jemand im Hintergrund, ist auch sehr glücklich. Quietscheenten sind per se glücklich. Ja, und je mehr sie quietschen, umso glücklicher werden sie. Das hätte ich jetzt Madame Quietscheente geraten. Wir kommen nun zur letzten großen Frage. Wie finde ich den richtigen Job für mich? Es gibt sicherlich noch unzählige andere Fragen, aber das sind so die Fragen, auf die ich heute mal eingehen wollte. Der richtige Job für dich. Ja, mit was möchtest du dich den ganzen Tag am liebsten beschäftigen? Für was schlägt dein Herz? Wobei vergisst du die Zeit und alles um dich herum? Ja, dann ist es genau das. Das solltest du tun. Das ist der richtige Job für dich. Weil bloß weil du es gelernt hast oder weil dir irgendjemand gesagt hast, du sollst das und das lernen, heißt es ja nicht, dass es das Richtige für dich ist. Natürlich musst du auch schauen, dass du irgendwie um die Runden kommst, ne? Da hängt ja so ein bisschen was dran. Als Einzelperson ist es meist ein bisschen einfacher als Familie, wenn da noch ein paar mehr hinten dran hängen. Aber schau, dass du das machst, wofür dein Herz höher schlägt. Ich meine, da gab es auch mal Studien, braucht man eigentlich gar keine Studien führen, das ist eigentlich absolut logisch, dass wenn man einen Job macht, den man gern macht, wenn man den gern macht und quasi sich den ganzen Tag mit Dingen beschäftigt, mit denen man sich gern beschäftigt und Freude daran hat, dann ist auch das Arbeitsergebnis viel besser. Man arbeitet effektiver, die Ergebnisse sind positiver und. Also es ist durch und durch alles besser.
Von daher für alle Seiten. Von daher versuche die Richtung zu finden, die dein Herz hüpfen lässt. Versuche etwas zu finden, wofür du gerne aufstehst. Nicht, dass du morgens im Bett liegst und der Wecker klingelt und du denkst dir dann, oh nein, jetzt muss ich ja aufstehen, mich fertig machen und ich muss ins Büro und Dinge tun, die ich überhaupt gar nicht tun will und es macht dir alles gar keinen Spaß oder ist dir so viel zu anstrengend und denkst dir, oh Gott, was ist das denn ein Start für den Tag? Für einen Start in den Tag. Nein. Wie lange geht man arbeiten? 40 Jahre, 50 Jahre, 60 Jahre? Ich weiß nicht. Die Rente ist ja gefühlt nicht greifbar hinten raus. Von daher werden wir wahrscheinlich alle sehr, sehr, sehr lange arbeiten gehen. Von daher verbringen wir den Großteil unseres Lebens dort. Ich meine, heutzutage ist es so, dass wir wahrscheinlich nicht ab jetzt für immer den gleichen Arbeitgeber haben werden. Das ist ja schon eine Seltenheit geworden. Aber arbeite wenigstens dort und mach das, was du gern tust. Gebe ich dir ganz groß mit an die Hand, ganz wichtig. Wenn wir jetzt eine Stellenausschreibung für die Madame Quietscheente schreiben würden, würde die wahrscheinlich eher so aussehen, um für sie mal quasi, so ein Beispiel zu geben, dass sie weiß, woran sie sich orientieren könnte, was sie so glücklich macht. Also Quietscheente, deine Stellenausschreibung. Wir suchen ein zuckersüßes Wesen, vorzugsweise eine Ente, das unseren Kunden den Badewannenbesuch versüßt. Du solltest ein verzücktes Quietschen auf Lager haben und dich somit in die Herzen unseres Kunden quietschen können. Gelb zu sein ist von Vorteil, aber kein Muss. Einmalige Vermittlung, garantiert die Übernahme. Lebenslanges gesichertes Einkommen in Form von Liebe. Ein warmes Plätzchen an Heizung ist mit inbegriffen. Das war's für heute. Viel Spaß! Nicht genug bekommen? Brauchst du noch eine Portion gute Laune? Dann ist bestimmt in der nächsten Folge wieder was für dich dabei. Warum nur ein Stückchen Kuchen essen, wenn man die ganze Torte haben kann? Schalte einfach wieder ein. Und nun wünsche ich dir noch einen traumhaften Tag. Bis zum nächsten Mal. Ich kann es jetzt schon kaum erwarten.